I didn't know. Wichtig. Wieso hast du da unten erstiegen, Alter? Unterlassen Sie das. So. Ja, da gibt's einen Baum, Alter. Deppi. Ich glaub, das geht ja auch. Easy. Da huppt einfach runter. Das hat auch schon, dass es ein Baum unten ist. Boah, ist alles austrunken. Hä? Lass mich mit! Hoffentlich erwischt die Meteor. Dummes Pferd. Muss wieder extra sein. Das muss jetzt nicht sein. I didn't know. That's quite big. Das Pferd rennt auf. Dabei kannst du es einfach irgendwo hinsetzen, das siehst du eh nicht wird. Ja, mich hat's wieder angestürzt, die Glatze. Jetzt haben sie Lotz episch, ja. Irgendwie ist. Wart. Wart, ja. Ah, ja. Vierter, drei. Oha, what a save. Ey, warum? Wir fliegt trotzdem runter. Oh, der springt weit. Nein! Irgendwie geht's. Irgendwie geht's, ja. So einfach, kein Problem. Wir haben da einen Bug. Ja, das geht. Das ist ja. Wenn gleichzeitig gedrückt hast. Ja, und wenn man bei den Honig biegt, kommt man oft so durch. So, nicht, nein. Also, mein Kopf biegt's nicht dran. Ach so, okay. Ah. Er überlebt so. Oder bleibt man bicken auf den Honig? Das ist wild, ja. Und dann verreckt man. Bro. R2 da weh und um mich auf die Wand. R2? R2, ja. Aber nicht springen muss, oder? Springen muss. Nicht auf Roter. Irgendwie muss springen. Oh, ja. Bro, ich wollte nur mit der Bande dann, aber das muss halt schnell gehen. Du musst perfekt wegspringen. Underdog, wenn du jetzt eins zukommst, dann kriegst du mehr Punkte. Oh, das hat mir gefallen. Dann muss ich für mich spielen jetzt. Was könnte mir helfen? War denn so lustig, oder? Oh, das ist Lauch! Boah, das biegt. Das hab ich ja grad gesagt, oh, das Lauch. Ich wollte schon. Bro, wie soll man denn da drüber kommen über die Stacheln? Der ist selber der Täter. Ich hab's schon mal nicht zusammen gemacht beim ersten Mal. Jetzt braucht's nicht alle. Ja. Juhu! Das war jetzt frech. Come back. Come back. Ich hab nicht gewusst, dass mir das da. Aha, ich hab den Guten verdeckt gehabt. Yeah, I pulled a sneaky on you. Da bicken dazu irgendwo, bei deinem fetten Haufen. Ja. Fetten Haufen kannst du net mehr dran. Wieso net? Bruh. So. Er schnappt sich die Münze. Fuck. Da ist schon wieder Loch. Ah! Brauch Hilfe! Ja, lass die Münzen fallen, komm. Gib's mir. Irgendwie muss ich da nicht raufgehen, oder? Boah, pff. Ja, das hat sie erwischt, ja. Das Pferd, das Spider-Pferd. So hüpft er bis an sein Lebensende. Oh. Solo? Ah. So. Ja, das ist ja nicht ausgegangen. Heute im Excel muss jeder den Dance machen für seinen Charakter. Okay. Oh, das hab ich gelernt, aber. Das wird was. Ja, Boxen, wir müssen die Boxen einsammeln, Bub. Was soll's mit Eis? Ma. Aha. Ja, genau. Aktive Wedel haben wir freigeschaltet. Nice. Wie hast denn du das aufgeschafft? So. Ja. Oh. Ich tu da hin, dann kriegen wir das da, da ist Überraschungskiste. Alte Villa, ja. Hey. Bra, jetzt bin ich abgestürzt. Alte Villa, für Steigerer. Hui. Müssen wir das schnell hinter uns bringen, die Runde. Und können wir alte Villa spielen. Stabil. Bra. Ja, was ist da, Artemid, Alter? Den Bay. Dann sieh ich's nicht. Der hupst da durch, als ob er's zum ersten Mal spielt. Boah. Ja, du Teufel. Ja, Wiesel springen nicht so hoch wie Pferd. Oh, Chicken. Schön. Ja, ich. Ah! Ach. War eine starke Runde, Bunker. Found the drum in a minute. I need a little. Was ist das für Schranke, oder? Oh. Ich hab's gewusst! Na? Da hätte die Wand. Muss ich auch noch zumachen, stimmt. Ah, gibt's ja. Ja, hat sich erledigt. Das war eine schnelle Runde. Ring schnell. Liken, abonnieren und Glocke aktivieren.